Kasih. Jadi kemarin itu kita sudah bahas di kapitel 9, oke. Di kapitel 9 itu adalah tentang verban datif sama akusatif ya. Kita tahu bahwa yang namanya kata kerja itu butuh yang namanya objek. Either dengan objek datif atau either dengan objek akusatif. Nah, seperti yang kita pernah ketahui bahwa objek datif itu kebanyakan meisten pasti adalah orang. Objek akusatif ketika disandingkan itu adalah benda ya. Nah, verban datif dan akusatif inilah yang nanti kamu akan bahas atau kerjakan di dalam kalimat itu. Nah, ketika di dalam kalimat itu ada ketemu verban datif dan akusatif, saya cuma review sebentar ya, Bren ya, karena kita akan melangkah ke bab yang lanjut. Yaitu ketika kita misalnya punya list, saya kan udah pernah kasih sama kawan-kawan ya, list verban, datif, dan akusatif. Contohnya ini ya, misalnya yang dengan akusatif besuche aja, besuche deh. Misalnya brauchen oder danken ya. I danke dir, artinya saya berterima kasih kepada Anda. Dir, kamu ini dalam bentuk datif, kenapa? Karena dia butuh subjeknya datif. Beda dengan misalnya saya ngomongnya adalah eh, ini ya, besuchen. Besuchen bentuknya subjek akusatif, objek akusatif. Maka saya akan bilangnya I besuche dich. Saya membesuk kamu. Kamunya kenapa jadi dich? Karena dia butuh objeknya akusatif. Tapi kalau danken butuhnya objeknya datif, jadinya danken dir ya. Tapi ada juga yang bisa dengan dua-duanya, datif dan akusatif. Kalau ini udah jelas, datifnya udah pasti kepada mannya, orangnya, akusatifnya kepada eh, apa namanya, bendanya. Gitu ya. Oke, nanti ini kamu bisa kerjakan. Nah, ini ketika dia di dalam kalimat, itu misalnya, ketika dia di dalam kalimat tulisannya adalah seperti ini. Ich gebe der Studentin das Buch. Saya memberikan kepada mahasiswi itu buku. Itu kan terdiri dari dua objek ya. Der Studentin sebagai objek datif yang artinya mahasiswi dan das Buch objek akusatif. Tapi kalau kita ganti pronominanya menjadi kata ganti orang atau kata ganti personal pronoun, maka kita bisa ganti ich gebe ihr das Buch. Ir menuju kepada der Studentin pakai kata ganti. Dia perempuan dalam bentuk datif dan das Buch. Tapi kalau saya ganti, yang mau saya ganti das Buch-nya, nah saya ganti kata ganti personal pronoun dalam bentuk akusatif toh, gitu. Das ini diganti jadi S. Ich gebe es der Studentin. Artinya apa? Saya memberikan itu kepada si studentinnya. Kalau saya mau putar dua-duanya jadi personal pronoun, maka aturannya adalah tetap si akusatif yang pertama, si datif yang terakhir. Beda dengan yang ini ya. Kalau ini kan dua kata bendanya. Kalau ini dua kata gantinya. Oke? Dapat, Brand? Sedikit review. Nanti saya akan kasih kamu di sini recordnya di dalam Telegram kemarin. Oke? Oke, Frau. Oke. Tuh. Kapital 9 sedikit banyak itu. Kemarin kita juga udah bahas tentang sport. Jadi saya akan lewatkan kapital 9. Sebenarnya kita harusnya review latihan, tapi review sama latihannya saya akan kasihkan record aja ya, karena kita kan 3 kali pertemuan off ya. Jadi biar tidak wasting time, jadi saya akan langsung ke materi aja. So, here Zusammenleben, Kapital 10. Was ist das Zusammenleben? Das heißt artinya living together. Nah, in diesem Kapitel, in Kapitel 2, was müssen wir denn hier auch lernen? Das ist ja über einen Gefallen bitten, ya. Jadi kita meminta akan sesuatu hal terjadi, si beschweren oder Entschuldigung, aus Angaben machen, menjelaskan tentang keterangan tempat, Infos verbreiten, mempersiapkan sebuah festival, auf Informationen reagieren, und auch eine Geschichte schreiben und verbessern, und so weiter ya. Nah,
secara gramatik di kapital 10 ini kita akan bahas apa aja? Di kapital 10 ini kita akan bahas secara gramatik yaitu tentang vessel preposisi, yaitu kata ganti, tentang preposisi lagi ya. Masih ingat ada tentang yang wo dan wohin, tapi ini kamu akan gunakan ini di dalam kalimat lagi karena kita kan tentang Ortsanggaben ya. Nah, Ortsanggaben itu berarti menjelaskan tentang arah. Nah, gitu ya. Lalu ada Nebensatz juga dengan als dan wenn. Ini mengacu kepada apa? Menceritakan tentang pengalaman atau erfahrung ya. Oke, saya akan mulai dulu di kapitel 10 Zusammenleben, sich mal dan hier. Wir haben hier die Fotos von A bis E. Und auch, welche Wohnort gefallen Ihnen am besten? Jadi kira-kira kenapa kamu suka? Apa yang paling kamu sukain? Kamu baca dulu. Nah, lies mal dan die Texte. Was ist besonders an den verschiedenen Wortarten? Artinya adalah apa yang spesial dari masing-masing tempat ini ya. Bitte lies mal dan hier die Texte laut sprechen ya. Boleh dibaca dengan keras. Bren, bitte dan von A bis E. Oke, Frau. Bauernhof, Bauernhof Kraxner in Lichtenberg. Auf 1400 38 Meter Mhm. Höhe, Mhm. 6 Kilometer vom Dorf entfernt, mitten in der Natur mit vielen Kuchen und anderen Tieren. 800 Meter zu den nächsten Nachbarn, 4 Ferienwohnungen. Vier Ferienwohnungen. 4 Ferienwohnungen, okay. Oke, nih. Ich habe überlegt, was braucht man wirklich? Eigentlich nicht viel. Im Tiny House. Ini bahasa Inggris atau gimana, Bro? House tetap. Tiny house, tiny house. Oh. Im Tiny House am Stadtstrand mit CA itu bacanya Circa. circa 30 Quadratmetern haben meine Freundin und ich alles, was wir brauchen. Und die Terrasse ist im Sommer unser Wohnzimmer. Unser Hausboot schaukelt so schön. Die Jahreszeiten sind auf dem Wasser besonders intensiv und die Luft ist immer frisch. Im Herbst sind die Boy. Bäume, Boyme. Bäume am Ufer zum Teilrot. Es ist wunderschön, wenn sie die Wolken und die Bäume im Wasser spiegeln. Es ist wunderschön, wenn sie die Wolken und Bäume im Wasser spiegeln. Oke, Spiegeln, okay. next. Helix Sudfall Insel im Wattenmeer in der Nordsee. Länge 1,2 Kilometer. Breite 600, 630 Meter. 20, Fläche, 20, 20 Meter. Fläche 0,56 Kilometer Quadrat. Quadrat. Einwohner 2. Hier leben, Hier leben. hier leben, hier leben 20 er 20, bukan 20.
Oh ja. 20 20 Erwachsene und 7 Kinder. Ich wohne allein in meinem Wagen, aber wir haben eine gemeinsame Küche. Dort treffen wir uns oft. Das Leben in der Wagenburg ist sehr einfach und deshalb auch oft anstrengend. Luxus gibt es hier nicht. Wenn es regnet, wird man eben ein bisschen nass. Okay. So, von diese sechs Bilder, diese verschiedenen Wohnorten, welche Wohnort magst du gern? Yang paling kamu suka yang mana? We finish dulu, Brand. From Von diese sechs Wohnorten, ya, dari 6 gambar tempat tinggal ini, welche für die is am liebsten? Yang paling kamu suka? Mana? Ah, Aha, Bauernhofe, yeah, Bauernhof. yeah. So, auch, ja, von diesen 5 Bilder hier, welche Schwierigkeiten oder welche Wörter yang tidak kamu pahami? Hmm, yang Dove and Fern. Oke. So, Bauernhof Krasner in Lohennenberg. Artinya adalah Bauernhof itu artinya pertanian ya. Perton Krasner di Lahnenberg. Auf 1438 in Höhe. Di 1438 ketinggian. 6 kilometer dari Dorf jauhnya. Dorf itu artinya adalah desa jauhnya ya. Mitten artinya middle di alam dengan banyaknya sapi dan banyak binatang lainnya 800 meter ke tetangga terdekat atau selanjutnya Pier Ferienwohnungen. Ferienwohnungen itu artinya adalah hunian liburan atau mungkin kita sebutnya villa kalau di Indonesia kali ya. Jadi mereka biasanya punya hunian musim liburan disebut dengan Ferienwohnungen. Oke, ada lagi yang belum dimengerti kata-kata ini dari A sampai E? Hmm. Kalau flash itu apa, bro? Pleasure ini panjang, lebar, ketinggian kali ya. Iya, volume lah gitu. Luas, panjang kali lebar, luas. Oh, I want Sama yang Boime, Boime. Boime. Oke, Einwohner artinya penduduk, Boime itu artinya adalah pohon. Baum, pohon, Boime itu pohon-pohon. Gitu. Oke. Oke, ada lagi? Oke, kalau Ya. sudah saya akan putarkan audio. Zimal dan Hiltal 2A. Bagian 2A, Adrian dan Brand silakan dikerjakan. Ini adalah was ist die Meinungen der Bewohner oder Bewohnerin. Apa sih yang ada menjadi pikirannya para penduduk yang baik pria maupun wanita? Was ist die other? Wie ist das Leben dort? Gimana kehidupan di sana? Und welche anderen Personen sind für die Leute wichtig? Ya, orang seperti apa yang bagi mereka itu penting? Ya, ada nomor 1, 2, 3, 4, 5. Ya, allein auf der Insel, alone in the island. 2 itu auf dem Hausboot, di rumah houseboat ya. 3 itu im Tiny House, nomor 4 itu auf einsam
Bauernhof ya di pertanian. Udah nomor pun in Wagenburg ya. Wagenburg itu let's say kayak di hutan gitu ya. Oke. Saya putarkan audionya, kawan-kawan kerjakan. Saya akan cari nomor 2334. Apa ini ya? Ya. Oke, 3034. Eins. Ich wohne mit meiner Frau auf der Hallig-Südfall in der Nordsee, weil ich hier arbeite. Südfall ist eine ganz kleine Insel. Sie gehört zum Nationalpark Wattenmeer. Ich bin Biologe. Für mich sind die Vögel hier besonders interessant. Es ist oft einsam, denn wir wohnen nur zu zweit hier. Die wichtigsten Personen sind für uns unsere erwachsenen Kinder. Sie leben in Kiel, aber wir sind immer in Kontakt, über Telefon oder sie besuchen uns. Und natürlich sind meine Kollegen vom Nationalpark auch sehr wichtig. Es dürfen nur wenige Touristen auf die Insel, weil sie zum Nationalpark gehört. Zwei. Unser Hausboot ist einfach gemütlich. Die Räume sind nicht hoch und auch nicht besonders groß, aber in unserer Wohngemeinschaft hat natürlich jeder ein eigenes Zimmer. Die Küche und das Bad teilen wir uns. Für uns ist das perfekt. Die Atmosphäre ist einfach toll, auch wenn es im Winter ein bisschen kalt ist. Dafür kann man im Sommer die Füße ins Wasser hängen, wenn es heiß ist. Freunde kommen uns oft besuchen, weil sie es interessant finden, wie wir wohnen. Und wir finden es immer schön, wenn wir Besuch haben. 3. Man braucht eigentlich nicht viel. Deshalb wollten meine Freundin und ich ein kleines, einfaches Haus. Wir haben es selbst gebaut. Wir haben genug Platz. Es gibt alles, was wir brauchen. Aber man muss natürlich gut organisieren. Jede Sache, jeder Gegenstand hat seinen Platz. Man muss immer aufräumen. Viele Leute verstehen nicht, dass wir zusammen auf so wenig Platz leben. Aber meine Freundin ist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Für mich ist das kein Problem. In ein paar Monaten bekommen wir ein Kind. Ich weiß nicht, wie das wird. Kann man als Familie in so einem kleinen Haus wohnen? 4. Ich lebe mit meiner Familie auf einem alten Bauernhof, weit weg vom Dorf und von der Stadt. Für uns ist das Leben hier schön, so wie es ist. Wir brauchen den Stress und den Lärm einer Stadt nicht. Viele Leute denken, dass das Leben hier langweilig ist. Aber ich habe ja den ganzen Tag Arbeit. Da wird mir nicht langweilig. Wir haben viele Tiere, um die müssen wir uns kümmern. Die Nachbarn sind wichtig, wenn man so weit weg vom Dorf lebt. Und wir haben gute Nachbarn in der Umgebung. Jeder hilft dem anderen, wenn er Hilfe braucht. 5. Für mich ist die Wagenburg der ideale Wohnort. Das Leben ist einfach, aber schön. Natürlich ist es auch anstrengend. Man muss zum Beispiel Wasser holen und im Winter ist es ziemlich kalt. Im Sommer sind wir fast immer draußen. Wir machen dann viel zusammen. Wir organisieren auch Konzerte und Kunstprojekte. Die Bewohner sind wie eine große Familie. Das ist super. Es ist immer jemand da, wenn man nicht allein sein will und mit jemandem sprechen möchte. Wir essen auch zusammen und wir entscheiden alles gemeinsam. Oke, noch einmal. Bisa dah ya. Ich wohne mit meiner Frau auf der Hallig-Südfall in der Nordsee, weil ich hier arbeite.
Südfall ist eine ganz kleine Insel. Sie gehört zum Nationalpark Wattenmeer. Ich bin Biologe. Für mich sind die Vögel hier besonders interessant. Es ist oft einsam, denn wir wohnen nur zu zweit hier. Die wichtigsten Personen sind für uns unsere erwachsenen Kinder. Sie leben in Kiel, aber wir sind immer in Kontakt, über Telefon oder sie besuchen uns. Und natürlich sind meine Kollegen vom Nationalpark auch sehr wichtig. Es dürfen nur wenige Touristen auf die Insel, weil sie zum Nationalpark gehört. Zwei. Unser Hausboot ist einfach gemütlich. Die Räume sind nicht hoch und auch nicht besonders groß, aber in unserer Wohngemeinschaft hat natürlich jeder ein eigenes Zimmer. Die Küche und das Bad teilen wir uns. Für uns ist das perfekt. Die Atmosphäre ist einfach toll, auch wenn es im Winter ein bisschen kalt ist. Dafür kann man im Sommer die Füße ins Wasser hängen, wenn es heiß ist. Freunde kommen uns oft besuchen, weil sie es interessant finden, wie wir wohnen. Und wir finden es immer schön, wenn wir Besuch haben. Drei. Man braucht eigentlich nicht viel. Deshalb wollten meine Freundin und ich ein kleines, einfaches Haus. Wir haben es selbst gebaut. Wir haben genug Platz. Es gibt alles, was wir brauchen. Aber man muss natürlich gut organisieren. Jede Sache, jeder Gegenstand hat seinen Platz. Man muss immer aufräumen. Viele Leute verstehen nicht, dass wir zusammen auf so wenig Platz leben. Aber meine Freundin ist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Für mich ist das kein Problem. In ein paar Monaten bekommen wir ein Kind. Ich weiß nicht, wie das wird. Kann man als Familie in so einem kleinen Haus wohnen? 4. Ich lebe mit meiner Familie auf einem alten Bauernhof, weit weg vom Dorf und von der Stadt. Für uns ist das Leben hier schön, so wie es ist. Wir brauchen den Stress und den Lärm einer Stadt nicht. Viele Leute denken, dass das Leben hier langweilig ist. Aber ich habe ja den ganzen Tag Arbeit. Da wird mir nicht langweilig. Wir haben viele Tiere, um die müssen wir uns kümmern. Die Nachbarn sind wichtig, wenn man so weit weg vom Dorf lebt. Und wir haben gute Nachbarn in der Umgebung. Jeder hilft dem anderen, wenn er Hilfe braucht. 5. Für mich ist die Wagenburg der ideale Wohnort. Das Leben ist einfach, aber schön. Natürlich ist es auch anstrengend. Man muss zum Beispiel Wasser holen und im Winter ist es ziemlich kalt. Im Sommer sind wir fast immer draußen. Wir machen dann viel zusammen. Wir organisieren auch Konzerte und Kunstprojekte. Die Bewohner sind wie eine große Familie. Das ist super. Es ist immer jemand da, wenn man nicht allein sein will und mit jemandem sprechen möchte. Wir essen auch zusammen und wir entscheiden alles gemeinsam. Oke, so ja, Nummer 1. Allein auf der Insel. Bitte Bren, wie ist das Leben dort und welche anderen Personen sind für die Leute wichtig? Yuk, silakan Bren. Allein auf der Insel, wie ist das Leben dort? Oder, ja, Nih Internet. okay, auf der Insel gibt es keine Internet und dann, Hmm, Kalau itu yang saya dapat baru itu, Bro. oke ya. So, saya akan sharingkan awalnya dulu. Allein auf der Insel, wie ist das Leben dort? Ya, auf der Insel. Nah, ya, hier di Vogel besonders interessant. Vogel sudah saya share bird-nya, burung-burungnya. Auf einsam, oke. Nur zu zweit hier. Simple karena cuma hidup berdua, oke. Selalu, welche anderen Personen sind für die Leute wichtig, ya.
Die wichtige Personen sind für uns unsere erwachsenen Kinder, yaitu anak-anak yang sudah dewasa, ya. Gitu, ya. Oke. So, nomor 2. Adrian, ada jawaban? Auf dem Boot, Hausboot. Adrian, nomor 2. Ada jawaban? Adrian? Es ist einfach gemütlich. Mhm. Wow. Ja, da habe ich Frau. Oke, kuat ya. Und die Atmosphäre einfach toll. Mm-mm. So, ini kalau bagian nomor 2 udah jelas ya. Einfach gemütlich, ya, Hausbootnya. Träume Sie nicht hoch und auch nicht besonders kühl. Ya, nyaman, tapi ruangannya tidak tinggi, tidak terlalu tinggi, gitu, dan tidak terlalu besar. Und in unserer Wohngemeinschaft hat natürlich jeder ein eigenes Zimmer. Selalu punya kamarnya masing-masing ya. Und bald teilen wir uns dapur dan kamar mandinya mereka berbagi ya. Für uns das perfekt, atmosfernya juga toll, keren. Im Winter ein bisschen kalt. Ya, nah. Was ist die anderen Personen wichtig? Freunde, das ist ja wichtig ya. Oke. Selanjutnya nomor 3, im Tiny House. Silahkan. Brand, ada ide untuk yang nomor 3? Kalau saya dapat tadi yang Haben genug Platz, Genau. itu aja, Frau. Oke. Und dann anderen Personen sind für die Leute wichtig. Siapa lagi yang penting untuk di dalam situ? Freundin. Oke, ya. Nih, Freundin ya. Oke. So, wie ist das Leben im Tiny House? Das ist ja einfach Haus. Das ist genug Platz und alles haben wir, was wir brauchen. Ja, man muss gut organisieren, harus pintar untuk ngatur. Jede Sache, jeder Gegenstand hat seinen Platz. Ja, und dann wenig Platz leben ya, karena sedikit ruangannya. Was ist wichtig? For me, das ist kein Problem. Meine Freundin ist der wichtige Mensch in meinem Leben. Ya, jadi pacarnya ya. Yang keempat, auf dem einsamen Bauernhof. Ada yang punya jawaban? Adrian oder Brand? Nomor 4. Auf dem einsamen Bauernhof, was ist das? Habt ihr Idee? Saya putarkan aja langsung ya. Yang bagian 4 itu, einsamen Bauernhof itu, yang kondisi seperti ini. Weit weg vom Dorf und von der Stadt, ya. Jauh dari desa dan juga jauh dari kota, ya. Das Leben hier so schön, wie es ist. Seperti inilah bagus, ya. Und viele Leute denken, das Leben hier langweilig, aber da wird mir nicht langweilig. Berarti sini nggak nih langweilig, nggak membosankan, gitu ya. Apa yang penting? Yang penting adalah Nachbarn, tetangga. Das ist wichtig, ya, gitu. Yang terakhir, yang bagian 5 adalah si Wagenburg. Wagenburg, das ist ja idealer Wohnort. Das Leben einfach, aber schön. Natürlich ist auch anstrengend, ya.
karena melelahkan juga karena harus ngambil air dan lain sebagainya ya. Nah, yang penting bagi mereka itu adalah when money aligns andil ya. Jadi dia nggak boleh sendirian seperti itu ya. Das ist die wichtige ya. Oke. Nah, saya sebelum kita ke umumku akan bahas dulu sebentar tentang bagian 3A ya. 3A ini adalah wie gut kennen Sie Ihren Nachbarn? How good you knowing your neighbor, ja? In welchen Situationen haben Sie Kontakt mit ihnen? Erzählen Sie. Jadi dalam situasi seperti apa biasanya kamu mempunyai kontak atau berhubungan dengan tetangga kamu. Nah, kita dengarkan lagi dialog ya. Welche Situations, passt zu welchem Gespräch? Kira-kira situasi mana sih dari AB ini yang cocok dari dialog mana? Ada 2 dialog soalnya ya. Nah, nanti kita dengarkan lagi, kamu jawab richtig oder falsch ya. Oke, saya putarkan lagi kawan-kawan. Gespräch 1. Guten Abend, Herr Olsen. Oh, hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr und die Musik ist sehr laut. Das geht wirklich nicht. Ich muss morgen arbeiten und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Oh, Verzeihung. Das tut mir leid. Ist es schon so spät? Ja, wie gesagt, Mitternacht. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Ich mache sie gleich leiser. Okay, danke. Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Nein, ich muss früh aufstehen. Also dann. Gespräch 2. Ach, Herr Wollny, guten Morgen. Gut, dass ich Sie treffe. Guten Morgen, Frau Gromer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ja, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Könnten Sie unsere Blumen gießen? Kein Problem. Das mache ich gern. Ach, vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Dann kommen Sie doch gleich mit rein. Dann zeige ich Ihnen alles. Ja, gut. Also, die Blumen hier im Wohnzimmer brauchen viel Wasser. Und Oke, noch einmal. Ergänzen Sie dann hier bitte Teil B ya. Gespräch 1. Guten Abend, Herr Olsen. Oh, hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr und die Musik ist sehr laut. Das geht wirklich nicht. Ich muss morgen arbeiten und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Oh, Verzeihung. Das tut mir leid. Ist es schon so spät? Ja, wie gesagt, Mitternacht. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Ich mache sie gleich leiser. Okay, danke. Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Nein, ich muss früh aufstehen. Also dann. Gespräch 2. ach, Herr Wollny, guten Morgen. Gut, dass ich Sie treffe. Guten Morgen, Frau Gromer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ja, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Könnten Sie unsere Blumen gießen? Kein Problem. Das mache ich gern. Ach, vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Dann kommen Sie doch gleich mit rein. Dann zeige ich Ihnen alles. Ja, gut. Also, die Blumen hier im Wohnzimmer brauchen viel Wasser. Oke, kira-kira dari dialog pertama dan kedua
Mana yang menjadi dialog pertama? A oder B? Morena, Adrian? B, Frau. Ya, yang pertama adalah B, yang kedua adalah A. So, bagian C. Maksud saya, Frau Morena beschwert sich über den Lärm. Richtig oder falsch? Richtig? Nummer 2. Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Pas? Dia berpikir bahwa musik keras itu tidak sesuai dengan aturan. Ya, Pak. Sebetulnya dia tadi pikirnya dia beraturan. Oke. Nomor 3. Frau Herwolny küsst die Blumen von Frau Grommer, wenn sie im Urlaub ist. Richtig oder falsch? Richtig? Frau Grommer bringt ihre Blumen in Herr Wolnys Wohnung. Richtig. Ya, dia cuma nunjukin aja ya. Oke. Oh, oke. Nah, saya akan sharingkan audionya. Ini berhubungan dengan materi kita ya. Etwas gefallen ya. Atau ya. Nih. Nah. Guten Abend, Herr Olsen. Hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr, sudah jam 24 und die Musik ist sehr laut. Musiknya selalu keras. Das geht wirklich nicht. Itu nggak boleh tentunya. Ich muss morgen arbeiten. Saya besok harus kerja. Und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Dan karena ributan ini saya nggak bisa tidur. Verzeihung. Oh, maafkan. Es tut mir leid. Ist es schon spät? So sorry. Apakah ini terlalu larut? Ya, wie gesagt, Mitternacht. Ya, seperti tadi yang dikatakan. Midnight, gitu ya. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Saya bahkan nggak lihat jam. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Dan musik mungkin kelurahan cukup terlalu keras. Ich mache sie gleich leiser. Saya akan buat lebih pelan ya. Oke, danke. Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Atau kamu mau masuk, Anda mau masuk dan sama-sama merayakan dengan kita? Nein, ich muss aufstehen. Also dann. Enggak, saya besok harus bangun lebih early. Terima kasih ya. Yang kedua. Herr Wolny, guten Morgen. Gut, dass Sie easy travel. Selamat pagi, senang saya bisa bertemu Anda. Guten Morgen, Frau Grummer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Bisakah Anda melakukan sesuatu? Ya, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Kami berpergian pada hari Saturday untuk sebuah minggu ke Italia. Könnten Sie unsere Blumen fahren? Bisakah Anda menyirami bunga-bunga kita? Kein Problem, das mache ich gern. Enggak masalah, saya bisa melakukannya. Vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Terima kasih. Apakah Anda punya waktu sedikit? Dan kommen Sie doch gleich mit rein. Dan Anda bisa datang ke dalam. Dan saya menunjukkan Anda semuanya. Gut, also die Blumen hier in Wohnzimmer dan lain sebagainya ya. Jadi di sini Frau Grummer ngajak si Herwol ini untuk masuk dan melihatnya ya. Oke. Nah, tadi kan kita udah bahas beberapa dialognya nih. Nah, di sini saya tadi akan bilangkan einen Gefallen bitte oder Sie beschweren ya. Ketika kita meminta bantuan atau meminta maaf. Nah, ini kan ada reaksi-reaksi yang pas. Einen Gefallen bitten itu artinya apa sih? Meminta sesuatu perihal ya. Tadi seperti di dialog dikatakan, könnten Sie mir einen Gefallen tun? Bisakah Anda melakukan suatu hal untuk saya misalnya? Könnten ich oder könnten Sie gitu ya. Ich wollte Sie fragen, saya ingin bertanya pada Anda, apakah gitu ya. Ich hätte eine Bitte, saya punya sebuah permintaan. Nah, lalu kalau misalnya kita mau minta
auf eine Bitte reagieren, terhadap permintaan itu kita bereaksi seperti apa? Kita bisa bilang, ya gerne. Atau kita bisa bilang juga, kein Problem. Atau kita bisa bilang juga, naturally, das mache ich. Itu juga bisa ya. Nah, sekarang kalau misalnya yang si bersweran itu artinya apa? Meminta seseorang untuk berkomplain lah intinya seperti itu ya. Entschuldigung, könnten Sie bitte die Musik leiser machen gitu ya. Bisa nggak kamu bikin musiknya lebih pelan? Kan? Atau das geht wirklich nicht, itu nggak jalan gitu ya. Maksudnya nggak jalan tuh eh, apa ya? Saya nggak tahu bahasa Indonesia padanannya yang tepat, tapi itu nggak masuk intinya seperti itu lah gitu ya. Sie können doch nicht, Anda nggak bisa apa gitu ya. Es stört me when, itu mengganggu saya ketika apa nih, kamu tinggal jelaskan. Nah, kita bisa mengucapkan reaksinya dengan apa? Minta maaf, das tut mir leid, atau kita ngomong, Entschuldigung, atau kita ngomong Verzeihung kayak tadi, atau kita ngomong das kommt nicht mehr vor, yang akan kejadian lagi gitu ya. Gitu ya. Nah, kalau di Shade das geht leider nih ini lebih kepada so sorry, itu nggak bisa dilakukan. Ini biasanya auf eine Bitte reagieren kalau kita nggak bisa melakukan. Nah, saya akan minta kawan-kawan untuk lihat ke Ubungfu. Sebelum kita main ke dalam gramatik, kita kerjain dulu ini ya, 1 sampai 3. 1, 3 di kapital 10. By the way, yang di kapital 9 ini nanti kawan-kawan kerjakan, saya akan periksa aja ya. Karena ini masuk ke dalam materi yang kawan-kawan saya recordkan aja ya. Sebentar, mana kapital 10? Nah, ini ya. Nah, kawan-kawan lihat di sini ada bagian Zusammen leben, ini gampang ya. Mengulang lagi di kapital 1, bagian A1 kita udah pernah. Ini denah rumah, kawan-kawan tinggal masukkan. Ini yang mana? Ini juga di kawan-kawan masukkan di sebelah mana. Dan ini 2A ya. Nah, ini ada bagian ini. Ini 2A nanti kita baca bersama-sama aja. Dengan 2B kita baca sama-sama aja. Saya biar tidak take time. Nah, saya ingin kawan-kawan kerjakan bagian 3. Lalu bagian C. Membuat ini jadi urutan dialog. Nanti kita dengarkan juga bareng-bareng. Dan bagian D. Ya, jadi nomor 1, 3, 4C, dan D. Ya, 10 menit bolehlah kawan-kawan kerjakan ya. Nanti yang bagian nomor 2 kita kerjakan bareng-bareng. Oke, 10 menit kawan-kawan, silakan dikerjakan.
Yuk, coba kita bahas. Selanjutnya nomor 1A, Bren. Yuk, silakan 1A, Bren. Das Wohnzimmer F. Mhm. Schlafzimmer 3. Mhm. Keller 18. Keller. 18. Mhm. Küche 13. Mhm. Garage 14. Mhm. Mm, Flur 5. Mhm. Arbeitszimmer 2. Mhm. Oke, Adrian, selanjutnya. Die Dusche 8. Mhm. Die Tour ist 6. Mhm. Der Garten 16. Mhm. Das Fenster 4. Ya, Tiramandra itu mirip-mirip ya. Oke. Dan Das Dach 1. das der ein. Die Terrasse 17. Mhm. Die Treppe 12. Gut. Die Toilette 9. Mhm. Gut. Der Balkon 15. Mhm. Das Kinderzimmer 10. Oke, good ya. Cancer itu bisa nomor 7 juga cancer ya. Gitu ya. Oke, nah sekarang bagian B ya. Silakan nomor 1, Adrian. Äh, nomor 1, nomor 2 kan? Ya, maksudnya. In unserem Haus gibt es über 100 Wohnungen. Das Gebäude, Gebäude ist sehr groß. Mhm. Meisten Leute sehe ich fast nie. Komisch, wenn man seine Nachbarn nicht kennt. Good. Oke. Next juga. Lalu drive, Brand. In meiner Stadt gibt es 4 Millionen Einwohner. Mhm. Es gibt Kinos, Restaurants, Theater und vieles mehr. Mhm. Nomor 4, Adrian. Zum Einkaufen fahren mit dem Bus. Mhm. Auf unserer kleinen Insel gibt es keinen Supermarkt. Mhm. Und Brand. Unser Haus ist alt und groß. Wir haben hohe mm, Räume Good. und wir Platz. Das ist besonders für die Kinder schön. Schön. Nomor 6, Adrian. Ich möchte nicht in der Stadt leben. In unserem äh,
Dorf waren nicht viele Leute. Jeder kennt jeden, das finde ich gut. Oke, terakhir udah pasti nomor 7. Meine Wohnung ist nicht groß. Sie hat nur 38 Quadratmeter, aber mir gefällt es. Ya. Oke, sebelum kita ke nomor 2, nanti kita kerjakan sama-sama. Saya minta kawan-kawan nomor 3 coba baca dulu. Jawab dulu, brand dulu. Berarti 3. Tiga sudah dikerjakan, brand? Kalau 3 belum, Prof. Oke, kalau 3 belum. Adrian, 3 udah? Oh, juga belum, Prof. Oke, Belum 3. 3 nanti. Oke, 3 saya kasih PR ya. Nomor 4, silahkan C. Brand order Adrian. Siapa yang sudah? Ya, entschuldigen Sie. Gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Was ist das? Ada yang sudah? Belum? Atau bagian D. Resensi dan dialoge welche Antwort passt. Nomor 1, Brand. Ich finde es nicht gut, wenn du bis spät nachts Gitarre übst. Ich konnte gestern nicht schlafen. Natürlich, das mache ich gern. Hmm, ini dong. Ich finde es nicht gut. I think it's not good when du bis spät nach di Gitarre auf. Kalau kamu latihan gitar sampai malam. Ich konnte gestern nicht schlafen. Tadi malam saya nggak bisa. Jawabannya lebih tepat adalah B, ya. B. Oke. 2, Adrian. Entschuldigung, hier dürfen keine Fahrräder stehen. Schon okay. Das habe ich nie gewusst. Saya nggak tahu gitu ya. Kalau Shaneka gitarnya bagus, baik, enggak dong. Lebih tepat adalah karena dilarang kan. Excuse me. Di sini nggak boleh berdiri para pengendara sepeda. Saya nggak tahu gitu ya. Nomor 3, Brand. Es tut mich, wenn ihr Hund den ganzen Tag bellt. Das tut mir leid. Kenal ya. Nomor 4, Adrian. Sie grillen jeden Abend. Das geht nicht. Äh, äh, das finde ich nicht gut. Das kommt nicht mehr vor. Nggak akan lagi. Gitu ya. Oke. Kita akan ke 4A dan C dulu ya. Kawan-kawan akan dengarkan audio dari 4A. 4A saya akan putarkan untuk teks nomor 1, 2, dan 3. Wir haben dann hier diese drei Gespräche. Welchen Gewallen bieten die Personen kreuzen Sie an? Untuk masalah apa? Tiap-tiap dialog ini bercerita, kamu coba cross. Dan nanti di bagian B-nya, kamu dengarkan lagi. Kira-kira ungkapan itu ada di nomor 1, dialog 1, 2, atau 3. Nanti kamu tulis di situ ya. Oke, saya putarkan. Silakan dulu kerjakan 4A dan 4B ya. 26, 28.
Gespräch 1. Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner. Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt. Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen? Ja, klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein. Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Scholz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Okay. Noch einmal. Bitte ergänzen Sie dann hier Verteilte, ja? Gespräch 1. Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner. Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt. Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen?
Ja klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein. Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Scholz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Oke, sekarang nomor 1 silakan dimulai, Brand. Nampak tak? Herr Steiner bittet Frau Seifert. Ah, Hmm, lebih cocok B ya. Kalau nomor A itu Daisy der Firma Schelling der Schlüssel gibt. Jadi dia cuma kasih kunci. Tapi lebih cocok adalah B. Daisy mit der Firma Schelling in seine Wohnung gibt. Jadi Frau Seifert nemenin perusahaan Schelling untuk masuk ke huniannya. Gitu ya. Untuk masukin wash machine ya. Oke, Joy Adrian. Äh, Lena fragt Ihnen nach, wenn Stefan B. ob er eine Pflanze auf Ihren Balkon bringen kann. Good. Nomor 3, Brand. Frau Sos musste B. Das Herr Baran jeden Abend das Licht in ihrer Wohnung ausmacht. Oke, sehr gut. Sekarang bagian B. Wir haben dann hier das gehört, das Gespräch. Und auch in welchem Gespräch hat das Redemittel? Ada yang bisa jawab? Mungkin Adrian nomor 1. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun? Äh, 3. Das ist Nummer 3. Ya, betul. Nomor 2. Adrian lagi. Könntest du mir bitte kurz helfen? 2. 2, genau. Nomor 3, Adrian lagi. Ich wollte Sie auch fragen, ob äh, 3. Ich wollte, ob Sie fragen, ob bla bla bla. Das ist besser Nummer. Hmm, das ist Nummer. Ich finde, das ist Nummer. Ich wollte, das ist Nummer. Tidak ada sih ya di sini. Oke, kita pas dulu nomor 3, nomor 4, Adrian. Ich hatte eine Bitte. 1.
Ich hatte eine Bitte. Das ist ya nomor 1. Oke, good. Next, selanjutnya. Silakan nomor 5, Brand. Aber das mache ich doch gern. 1. Das mache ich doch gern. Nomor 7, 6. Ja, gern. Was gibt? 2. Nomor 7. Ja, das geht gut. 1. 1. Nomor 8. Natürlich, das mache ich gern. Gebe Ihnen einen Schlüssel. 3. 3 ya. Oke. Sekarang kita ke bagian terakhir ya. Bagian 4C sebelum kita ke gramatik. Nah, kita ada Frau Samar. Sie beschwert sich. Jadi dia komplain. Nah, wir hören dan zusammen. Das Gespräch. Kawan-kawan tinggal ngurutin aja. Oke. Silakan kawan-kawan ngurutin sesuai dengan dialog yang kawan-kawan dengarkan ya. Oke. Kita ada. Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Ach, wir müssen die Haustür abschließen? Ab wie viel Uhr? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann zu sein? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicherer, verstehen Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier. Da kann man nicht alles wissen. Oke. Adrian, coba jawab. Urutannya seperti apa? Ach, wir müssen die Haustür abschließen. Ab wie viel Uhr? 2. Lalu? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? 3. Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann zu sein? Das machen hier immer so. Man fühlt sich einfach sicherer, verstanden Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier. Oke, sehr gut ya. Oke. Nanti nomor 2 dan nomor 3 kawan-kawan kerjakan aja karena ini bacaan semua. 2A, 2B, dan nomor 3 PR ya kawan-kawan ya. Biar saya nggak kelamaan di bagian ini ya. Oke. Kita selanjutnya ke bagian selanjutnya, gramatiknya. Das Sommerfest ya. Wir haben dann hier den Aushang ya. Worum geht es? Apa sih yang terjadi? Halo liebe Nachbarn, halo dir tetangga gitu ya. Endlich Juli, finally Juli. Zeit für unser Sommerfest am Samstag, den 17. Sorry, nggak kelihatan. Zeit für unser Sommerfest am Samstag, den 18.07. ab 15 Uhr ya. Waktunya untuk Summerfest kita di hari Saturday tanggal 18 Juli jam 15. Jeder kann etwas zum Essen oder trinken mitbringen. Semuanya bisa bawa makanan dan minuman. Salat, Torte, Wasser, Bier, Wein. Wer hilft aufräumen? Siapa yang bantu untuk beres-beres? Der Hof ist noch schmutzig, masih kotor gitu ya. Bitte melden bei Schmidt im dritten Stock ya. Tolong silakan gabung ke keluarga Schmidt yang ada di lantai 3. Nah, kalau tadi kita udah bahas tentang gambar-gambar denah di rumah, nah kita mulai nih bahas tentang wesel preposisi. Ini sudah ada di A1, kita ulangin lagi.
Ada apa aja sih yang ada di dalam Hof ini ya? Wir haben Kissen, bantal ya, ada juga Derbal, Zeitung, Kerze, Lampion, Tasse, und so weiter. Nah, di mana letaknya? Ada yang di atas meja, der Tisch, oder der Stuhl, Boden, garage, dan lain sebagainya. Ini nama-nama tempatnya. Nah, kita akan bahas tentang apa nih? Masih ingat kawan-kawan ada yang namanya wesel preposisi atau preposisi tentang kata depan tentang penunjukan arah. Ada dua jenis ya kawan-kawan pernah ingat dengan menggunakan datif dan akusatif. Datif itu artinya apa? Wo, di mana. An, auf, hinter, in, neben itu adalah bentuk preposisinya. An menempel, auf di atas menempel ya. An itu menempel pada dinding gitu ya. Auf itu di atas menempel, hinter di belakang, in di dalam, neben di samping, uber di atas tapi melayang ya. Lalu unter itu di bawah, for di depan, zwischen di antara. Kawan-kawan ingat bedanya apa kalau penggunaan datif dan akusatif? Kalau datif untuk bendanya statis, makanya wo pertanyaannya. Di mana letak bantal? Bantal terletak di. Nah, pakainya wo datif. Tapi kalau wohin pakainya ke mana? Wohin artinya kemana? Berarti pakainya akusatif, dia bergerak ya. Kemana kamu meletakkan bantal itu? Saya meletakkan bantal itu ke. Nah, ini pakainya akusatif ya. Artikelnya tinggal mengikuti dari penggunaannya, apakah dia datif atau apakah dia akusatif ya. Ingat, kawan-kawan lihat apa yang menjadi pembedanya, kata kerjanya. Kalau datif, kata kerjanya adalah stehen, liegen, hängen. Stehen artinya terletak atau dalam bentuk berdiri ya. Liegen terletak, hängen itu tergantung. Kalau stellen meletakkan dalam pengertian mendirikan, memposisikan, liegen meletakkan gitu, hängen menggantungkan. Contohnya gambarnya apa? Nomor 1, meletakkan. Ya, saya meletakkan bantal di atas kursi. Berarti ich stelle die Kisten auf den. Apa nih kursi? Auf die Stühle ya, karena Stühle adalah apa? Kursi ya, atau auf der Sofa contohnya. Lalu apa? Misalnya sepeda, nggak tahu ini apa nih? Apa ya namanya ini? Saya nggak tahu ini apa namanya. Otopet ya. Das Otopet steht. Steht itu apa? Terletak tapi posisinya berdiri. Steht neben dem Baum. Kenapa neben dem Baum? Karena dia terletak berdiri ya, tidak berpindah posisi. Lalu ich stelle den Glas auf den Tisch, ke atas meja gitu ya. Nah, itu perbedaannya kawan-kawan. Ketika melakukannya, ada prosesnya, maka kamu menggunakan akusatif, ada proses perpindahan. Tapi kalau seperti ini, dia sudah terletak gitu aja, berarti dalam posisi datif. Terletak gini aja, dia berarti dalam posisi datif. Oke? Ngikut juga kata kerjanya. Masih ingat Adrian sama Brand yang ini? Masih ingat? Ingat ya? Iya, Frau. Oke, nah saya ingin kawan-kawan kerjakan terakhir sebelum kita tutup closing kelas ini. Ini yang ini PR ya kawan-kawan ya, 2A, 2B, 3 ya, karena ini isinya teks semua. Jadi nanti kawan-kawan tinggal ngelihat nomor 3 ini bikin surat ya. Nah, silakan kawan-kawan kerjakan 5A, 5B, dan
5C deh. Oke. 5A, 5B, C, sama ya 5A, 5B, 5C. Saya minta kawan-kawan kerjakan 10 menit boleh. Lima A, 5B, 5C ya.
Oke, coba sedikit banyak kita coba bahas 5A, Brand. Yuk, silakan, Brand. Nico hang eine Lampe an die Wand. Nomor 2. Nico like flies auf den Grill. Dan nomor 3. Nico stellt Gläser auf den Tisch. Langsung nomor 4. An der Wand hang eine Lampe. Sorry. Nomor ini tuh ke nomor ini ya, nomor 3. Yang ini ke nomor 2. Oh, iya, oke. Nomor 4. An der Wand hang eine Lampe. Nomor 5. Auf dem Tisch stehen Gläser. Nomor 6. Udah pasti ini ya. Oke. B. Adrian. Benar. Nomor I. Wohin. Ya. Itu kuwo. Nomor 2. Wohin kuwo. Ya. Sie, wohin? Sie stellt die Nomor Blumen. itu. Nomor 1 dulu. Wohin ini ke nomor 1. No. Ya. Oh, das Bild hängt jetzt ne, ini harus pakai neben unter sama ya? 1-3 pilihannya auf in Uber. 4-6 pilihannya neben unter vor. Das Bild hängt jetzt über das Bett. Uber dem dong. Nah, kan ini datif ya. Uber dem bed ya. Nomor 2. Sie stellt die Blumen auf den Tisch. Auf den Tisch. Ini akusatif. Nomor 2 ini. Die Blumen stehen auf dem Tisch. Auf dem Tisch. Nomor 3. Käse legt sie in den Kühlschrank. Inden. DEN ya. Nomor 3 ini. Käse liegen in dem Kühlschrank. Oke. Nomor 4. Er stellt eine Flasche Wasser neben der Laptop. Den Laptop. Den laptop. Und dann nomor 4. Die Flasche Wasser steht neben dem Laptop. Nomor 5. Er legt die Zeitung unter das Bild. Die Zeitung liegt unter dem Bild. Simon stellt seine Schuhe vor die Tür. Simon Schuhe stehen vor der Tür. Hot ya. Terakhir bagian C, silakan Brand. Wohin kommt der kleine Tisch? Stellt in auf dem Balkon. Stelt berarti akusatif dari kata stellen, letakkan. Berarti ini auf. Kalau meletakkan Auf den. wohin, auf den. Akusatif dong. Ya kan? Kalau dia wohin ya. Auf den Balkon ya. Dan Und dieses zwei Stühle stell sie bitte zwischen dem Schrank zwischen den Schrank und
them sofa. Das sofa. Ya, Oke. ini Wohin. Wohin dan saya selalu pakai kata akusatif ya. Oke, selanjutnya Brand. Deliren fashion. Bring si bitte in den Kellner. In den Keller. Oke. Was ist mit dem Gläsern? Stell sie gleich in die Spülmaschine Good. und die schmutzigen Teller. Stell sie bitte neben den Herd. Mhm. Genau. Und wohin mit dem Müll? Sei so nett, wirf ihn bitte gleich in die Mülltonne. Good ya. Oke. Tugas ya kawan-kawan, kita kan ketemu lagi hari Jumat ya. Jadi tugasnya saya kasih agak lumayan ya. 2A, 2B, dan 3 ya. Plus yang bagian 5D dan 5E. 5D itu kawan-kawan bikin kalimat sesuai dengan arahan. Ini diminta pindah kemana barang-barangnya. Berarti pakai akusatif ya. Contoh. Pas dari atas meja pindah ke atas ke jendela, lain seperti itu ya. Nah, kalau bagian E, kamu menulis kalimat sesuaikan dengan perintahnya. Kemana diletakkan barang-barang ini? Di mana barang-barang ini berada? Oke. Ada yang bagian akusatif, ada yang bagian datif. Oke. Oke, so kawan-kawan ada yang mau ditanyakan hari ini kapital 10 Brand Adrian tentang etwas gefallen bitte, etwas Sie beschwert und auch über apa ini ya? Preposisi. Ada yang mau ditanyakan? Alles klar? Prof, jadi kalau untuk yang wohin itu dia selalu akusatif ya, Prof? Wohin immer im akusatif, wohin itu akusatif, wo itu datif. Wo kan artinya di mana? Di mana kamu berada? Ich bin in der Klasse. Saya berada di kelas ya. Wohin geht's du? Kemana kamu pergi? Ich gehe in die Klasse. Saya pergi ke kelas. Gitu. Oke? Oke. Oke. Ada lagi? Cukup, Prof. Oke. Adrian, ada yang mau ditanyakan? Klar, Prof. Oke, kalau begitu hari ini kita akhiri. Kawan-kawan, silakan kerjakan tugasnya. Kita ketemu lagi hari Jumat ya. Dankeschön dan heute. Tschüss, auf Wiedersehen. Thank you.